Lieben, hier Andi aus der Autowerkstatt. Ja, schaut euch doch das mal an. Das ist ein Steuerkettensatz und guckt euch mal ganz genau den Spanner hier an und diesen auch mal, wie weit der draußen ist. Und jetzt gehen wir hier mal auf die neue Steuerkette und wir sehen Spanner unten und Spanner oben. Ja, die beiden sind nicht so weit außen wie die anderen hier. Ja, wie kommt sowas? Die Kettenglieder der Kette, die leiern irgendwann mit der Zeit einfach aus. Ja, die Kette lenkt sich sozusagen und der Spanner hier und da oben, die müssen nacharbeiten. Nacharbeiten in dem Sinne, dass sie immer mehr weiter die Kette spannen. Das hat aber auch zur Folge, dass irgendwann auch nicht mehr die Steuerzeiten passen oder die Steuerkette dann so locker wird, dass sie sogar überspringt. Deswegen rechtzeitig tauschen, Motorschaden verhindern.